Okay, Leit, gut, dass ihr wieder dabei seid. Es geht weiter bei Creativerse. Und wir stürzen uns wieder kopfüber in die Blöcke, dad ich sagen. So, wie schaut's aus? Möchtst duschen, oder? Um die Zeit. Eine gute Zeit zum Planschen. So, pass auf, was bauen mer heit? Ich glaub, zuletzt hammer am Rathaus gebastelt. Was möchtest du? Der Karottenfisch? Dann her do. Den fressen mer schon. Pass auf, da is mein Honig, gell? Brauchst wieder einen. 688, gell? Bei der Platte weg geworden. Na gut, scheiß drauf. Dann brauch ich ja keinen Honig. So, wir könnten noch den Weg beleuchten, gell? Der Weg zur Stadt. Da wachsen die Ruben. Da kann er ein bissel zuzimmern. Und geradewegs marschieren wir auf die Stadt zu. Also so wie die Stadt entsteht, gell? Da wachsen die Bäume, aber es könnte noch ein bissel grüner sein. Was sagt mein Rathaus? Schaut das geil aus? Pass auf, da hinten sprießen die Bäume. Und da? Da genauso. Respekt. Aber der wächst mer genau da dran, gell? Aber der sprießt ja drumherum. Ja, nee, den muss ich wegreißen. Der stört da. Ich glaub, der wollt die offline wegreißen, oder? Hab ich gesagt. Und da standen sie in Reih und Glied. Ja gut, das passt ja schon. Da stehen sie auch. Das war mein Gang, den ich gemacht hab. Ja, pass auf. Und da außenrum werd ich dann die Straße hinziehen. Der hat ein bissel da mehr. Und da wieder hinten. Fünf Grün. Bedeutet, wir sollten auch fünf Grün machen. So, passt das? Pass auf, den mach ich runterschenken, weil da kommt dann der Weg rein. Aber das da, das nagelt mer zu. Und ich kann euch gleich mal verraten, das nächste Gebäude wird dann, pass auf, einen Plan hab ich schon. Zumindest, was ich bauen möcht. Und zwar bau ich dann ein Feuerwehrhaus. Aber das bau ich dann, wo bau ich das hin? Das Feuerwehrhaus. Möcht ich da mal zimmern? Oder mehr auf die drüber Seiten? Das Haus der Feuerwehr. Ja, pass auf, wir müssen da einmal gehen. Da den Weg umziehen, da wieder hinten. Damit du an den Rathaus vorbeikommst. Ich glaub, das werden wir heit machen. Also wie gesagt, entweder Feuerwehrhaus da drüben oder da rum. Das heißt, das müsste man. Ja gut, da muss der Weg lassen. Da geht er dann wieder hinten. Den tust du gleich mal raus. Des heißt dann in des Gebiet do. Ungefähr. Un do herum, ich weiß jo net. Wo bauen mer do her? Entweder bauen mer do e Gebäude un no bis in Berg eini, oder mir reißen do e Teil weg. Bei der, wie schaut do aus? Ich glaab, do waren mer noch net fertig. Do is die Bastelwerkstatt. Do is laa. Do war die Verwaltung. Bleib rein, du bei Schüttel, damit du auskennst. Un do erinnert, könnt man eine Bibliothek mache. Pass auf, des kann ma do rum alle. Ja gut, sehn mer schon. Aber jetzt mal basteln mer draußen. Un Schädel, meine, brauchen mer aa noch. Pass auf, der kommt aa weg. Des gleich mal planieren, gell? Net, dass ich mal alles hol is. Un do rum des Wäldchen. Wie groß war dann des? Ja, ich sag mal, ich kann's fast. Ich würd mal sagen, des Wäldchen verkaufen mer als Stadtpark. Mir müssen jetzt grad e bissel schöner gestalten. Do war die Höhle, gell? Ich glaab, do wollt ich noch schauen. Weil mein Tee hab ich immer noch net gefunden. Pass auf, mir müssen dann do Treppen ziehen. Un ich sag mal, do hinten könnt ma theoretisch wieder runnergehen. Mit dem Weg. Damit die alles auf einer Ebene is. Un der Krempel muss weg. Der stört noch. Was kommt do hinten? Ein kleiner Fluss, gell? Ja gut, ich sag, do hinten is e Bruck. Un die eine do, die net gewachsen. Fellow, ja gut, der kriegt koi Licht. Vielleicht kommt er noch. Okay, bumm. Was wir brauchen, sind Treppen, e paar Eckerl und Slabs. Ja, hast du Ecken? Hast net, gell? Also brauch ich die? Die äußere Ecke. Wahrscheinlich. Na gut, die brauch ich. Ohne Wenn und Aber. Und der Rest brauch ich noch en Blumengarten. Der Stone. Was ist das dann wohl? Ich sag, do unten kann ich ein Lager errichten. Oder besser gesacht, do drin. Pass auf, jetzt spendierst mer eine Kiste. Oakstone. Die Steinkiste. Taugt dir die? Wenn net bloß was, dann schon. Ein lila Sackerl. Hab ich sowas? Alter, da läuft jetzt ein alter Orkkrieger. Ein Klassiker da drinnen. Der Bedrock, möcht ich da lassen. Der Dreck. Mister Stone. Bei der Concrete. Das ist so ein Flur. Wobei, den hab ich noch. Aber Kumpel, wie bastel ich die Decken? Kein Blei mehr. Also ist gegangen. Aber wie gesagt, da unten, wir brauchen gleich wieder ein paar Slabs. Ich glaub, die werden wir gleich durchprügeln mit dem Damischer. Das sind meine Helferlein. Können die keine Slab produzieren? Die wären mir lieber. Den brauch ich grad abholen. Okay, Burm, er rödelt. Ecken her. Die macht mer auch noch voll. Und der späten Stunde, was haben wir denn? 8 auf Nacht. Da wird gleich wieder finster da drin. Bei der Treppel. Da ziehen wir gleich weiter. Nee, Mann, kein Schnaps. Der sauft schon wieder. Un da wundert er sich, dass es so grimm un schief is. Bei der Vieri Brot. So, seht das? Do geht er weiter mit de Wiegerl. Ja gut, man könnte natürlich auch mit den Slabs zubauen. Aber dann is drunter is sie hohl. Ja gut, das geht dann bis hinten, gell? Ohne Wenn und Aber. Da muss es Kette geben. Pass auf, da rum muss ich noch grün machen. Ja gut, nach dem ganzen Häuserbau wieder mehr Terraforming. Der bleibt meist nix aus. Bäume liegen unten. Da drunter im Dreck. Da wollt ich gar nicht hin. Den brauchst du nicht hin. Pass auf, wer bist du hier? Pass auf, du Leiter. Ja gut, wir haben noch. In der Kiste haben wir noch einen Tausender-Stack an Dreck. Okay, sagt er, hinten sind wir. Der sollte keinen Treppen folgen. Wobei, so weit hab ich gar nicht mehr. Schwein, wie schaut's aus? Brauchst du a Watschen? Gepflegt, oder? Gepflegt auf die Schnauze. Hilft immer. Okay, sagt er, jetzt bist du hier. Und der Pflaster folgte. Gleichschritt. Wobei, jetzt mit do herüm. Das is net der bayerische Pflasterer, der arbeitet in der Nacht. Da kennt der nix. Pass auf, ich sag dir, wo ich durchrattern, wenn der Platz wird. Okay, Leute, freie Bahn. Da rattert er gleich wieder hinter. Klar, mit den Slabs. Jetzt war rein noch. 170 hab ich noch. Kein Klang, oder? Alter, da rum nix. Da drunter waren wir. So, wie gesagt, net. Das Pflaster liegt. So, dann haben wir jetzt das gleiche Problem auf der anderen Seite. Aber das Material fehlt. Also ich sag dir, wir dürfen gleich wieder nachladen. Jetzt ausräumen, da nachladen. Theoretisch gesehen könnte man dann in den Creative-Modus gehen. Der wird dann unendlich verfügbar. Aber du musst nicht mehr craften. Dann fehlt dir der Spaß. Aber ich glaub, spätestens beim Bau von dem Feuerwehrhaus wechseln wir wieder in den Creative-Modus. So, dann brauch ich jetzt die Treppen. Ja gut, Beleuchtung, gell? Die fehlt da hinten vorn. Ja, Schweinchen. Möchtest du was, Gerfer? Schweinchen, wo bist denn? Ah, da bist. War die Abkürzung zum Tod. So, stimmt das schon, oder? Muss stimmen. Wenn die nicht stimmt, dann weiß ich's auch nicht.